Also gebaut ist das Haus 1780 geworden. Das konnte ich nachforschen über die Brandversicherung und Gemeinschreiberei Neueneck. Von denen ist es dann brandversichert worden. Und von Anfang an ist es geräumt worden natürlich. Ab 1780. Heute muss man sagen, Bauernrauch, dass die Leute nachkommen. Weil früher hat man ja die Würste auf der Küche aufgehängt und die Küche hat gar keine Teile gehabt. Das siehst du vielleicht noch mal in der alten Sennhütte. Also als Schläufchemie und die Würste hängen einfach dort drauf oben und du hast Raucherzeug mit dem Kochen. Und dann ist der Rauch bei diesen Würsten auch oben zum Chemie ausgegangen. Das war eigentlich ein Küchenrauch gewesen. Zweimal im Jahr müssen wir den Chemiefeger kommen, dann lassen wir den Rauch ausgehen. Dann muss alles ziemlich kalt sein, dass er irgendwie die Öfen putzen kann. Die Öfen sind hergestellt worden nach Vorschrift von der Brandversicherung. Steine und Zeug heissen ins Haus irgendwie extra Steine, die man eben drinnen führen kann. Irgendwie gebrannte Steine, die sie uns vorgeschrieben haben, wie die Räuchgrösse und Ding muss aussehen. Dort haben wir die Raucherzeuge. Und dann tun wir ein grosses Stück Buchenholz oder einfach so ein 50 cm, ca. 50 cm langes Stück, so wie eine Spalte, irgendwie tun wir unten reinlegen und das zudecken mit Sackmehl. Und dann brennt das immer von vorn nach hinten und dann tut man wieder eine Spalte her und wieder Sackmehl drüber und dann brennt es wieder von hinten nach vorn. Das ganze Jahr brennt das immer hinten und vorne. Wenn wir immer gut schauen und immer ein Auge auf den Ofen haben, muss man am Morgen einmal schauen und am Abend einmal schauen und dann brennt das monatelang, man muss nie anzünden. Es wird konserviert. Also zuerst tut man das Fleisch, das man in Rauch hängen tut man zuerst salzen. Das ist eine Konservation. Und dann tut man es räuchern. Weil dann hat es weit und breit keinen Kühlschrank oder keinen Gefrierschrank gegeben. Das war die einzige Möglichkeit, dass man das Fleisch eine längere Zeit brauchen konnte, indem man es gesalzen hat und geräuchert hat. Und gewisse Sachen, die man eben in den Bauernrauch tut man spezial salzen. Indem dass man es ein bisschen milder muss salzen, weil je mehr das nachher das Fleisch abtrocknet, desto schärfer wird es. Und eine Salami oder eine Wurst, die man noch mal ganz kurz räuchern, sagen wir ein Wienerli, ist vielleicht noch mal 30 Minuten im Rauch. Das liegt fast nicht, das ist praktisch das gleiche Gewicht, wenn man es reintut oder wenn man es rausnimmt. Und hier, wenn man Salami, sagen wir 10 Wochen oder 3 Wochen im Bauernrauch hat, lichtet die mehr. Und dann muss man sie milder salzen, weil sonst tut man eigentlich ein Salzgut. Das ist die grosse Kunst, irgendwie vom Metzger das vorzubereiten. Für Bauernrauch oder nicht Bauernrauch. Das ist klar. Eine hängere Hamme vor einer Sau, die ist im Minimum etwa 4 bis 6 Wochen da. Aber die macht auch 10 Kilo. Die Rauchzeit ist sehr wetterabhängig, weil wir sind sehr viel von der Feuchtigkeit oder von der Trockenheit, die in der Luft ist, sind wir abhängig. Wenn es neblig ist im Herbst und eine grosse Luftfeuchtigkeit, muss ich die Ware länger oben behalten. Es tut weniger antrocknen und wenn es jetzt im Winter kalt ist und bissen, dann ist die Luft viel trockener. Und dann muss ich sie früher nachher die ganze Ware irgendwie. Das ist gleich, ob es Wurst oder Schinken oder Hamme ist. Irgendwie. Man muss Natur sehr einbeziehen in eine sehr grosse Küche. Sehr viel Erfahrung und man muss auch ein Interesse haben. Das ist fast das Gleiche wie etwas anderes. Das kann man nie nachlesen. Aber ich bin jetzt natürlich schon hier mit unserem Bauernrauch, den wir selber haben, bin ich schon als kleiner Bubenvater geholfen, der die Würste an die Stecken aufhängen und das Zeug verfolgt. Und nachher
Als wir selber angefangen Geschäfte haben, hat man natürlich geschaut, das Maximum rauszuholen. Indem dass es nicht zu trocken ist oder nicht zu wenig. Indem dass es im Herbst, wenn es ganz feucht ist, nicht graut irgendwie. Es kann auch irgendwie fast schimmelig werden im Herbst, wenn es ganz feucht ist. Oder eben, wenn es kalt ist und trockene Luft ist, kann es auch irgendwie zu trocken werden. Wenn es trocken wird, kann es ringsherum einen Rand bekommen, dann tut es Aussenrand schnell abtrocknen. Und dann kann es sogar sein, wenn es extrem ist, dass es innen drin erstickt nachher. Es kann auch nicht mehr schnaufen, wenn der Rand ringsherum ist. Das ist wirklich eine Wissenschaft, die man über Jahre sich lernen machen. Darum sind sie Gott froh, dass sie es immer noch machen. Es hat immer so Routinen, wenn ich natürlich Wir müssen mit der Kundschaft von heute rechnen. Und die Kundschaft von heute hat keine Ahnung mehr, was ein Bauernrauch ist. Und praktisch die Produkte, die man in diesen Grossbetrieben kaufen kann, sei es das Migros oder Coop oder so, die haben mit einem alten Kocher-Bauernrauch nicht mehr zu tun. Es ist bald noch für Liebhaber, die irgendwie solches Zeug. Und das sind fast immer ältere Leute. Und die sterben langsam weg. Und dann muss man sich überlegen, in 20, 30 Jahren, wir haben jetzt in den letzten 50 Jahren so grosse Änderungen gehabt, dass wir gar nicht wissen, wie das in 20, 30 Jahren aussieht. Ob das überhaupt noch vom Markt ist und noch verlangt wird. Oder ob das einfach langsam verschwindet. Weil es gibt heute viel ringere, rentablere und bessere Möglichkeiten, Fleisch zu konservieren mit der heutigen Technik, als dass man das vor 200 Jahren gemacht hat. Natürlich. Das ist ein himmelweiter Unterschied.